Liebe Gohli, wir sind anlässlich vom Muttertag in Weidhofen beieinander und wünschen dir zu deinem 75. Geburtstag alles Gute. Und zu deinem Geburtstag schickt man dir ein Ständchen nach Kanada. Ist so ein Land und nicht groß und nicht klar, aber für uns ein Graubrecht wird wie Moor. Sagen wir auf vier vier, wo sonst was ja nicht ganz. Und wo sich das verliert voller Gnanz. Was wir da nicht nur, was wir da nicht nennen, das ist mein Österreich unter der Enz. Das ist mein Österreich unter der Enz. Moost wird toll wird wie ein Kind auf dem Tram. Und um die Bauern öfft wie eine Bebahn. Ötcher und Sonnen, da bergstängern in Ruhr. Gucken den Leid und beim Arbeiten zu. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Hey.